Aber jetzt halt verspätet aufnehmen, scheiss drauf. Wenn man so dumm ist und vergisst. Ja, aber jetzt lasst mich doch mal in Ruhe da. Komm, ich halt doch mit. Direkt, nachdem ich zurück teleportiert. Ja, wow. Oder rot gemacht habe. Mann, ist das ein Murks. Das ist ja schon Level 3. Und du? Zwei. 2. Ja, das ist der springende Punkt. Aha. Pointe, weißt. Ja, schon wieder kein Mana mehr. Alles gewastet, hä? Ja, Gut, wenn du nur der drei Grace. Mana kaufst, dann musst du dich also nicht wundern. Ja, musst halt damit klarkommen. Vor allem, wenn du die Warts nicht oben setzt. Ja, es ist echt nur schade. Wenn schon, habe ich um eins besser erfahren. Sogar. Weil da ist ja Beschwörer, Junge, Junge, Junge. Junge, Junge. So etwas muss ich klarkommen. Merci. Nimm richtig. So, jetzt komme ich. Was bringt's? Das ich Kumpen bringe mir an. nicht down, der ist OP. Ja, komm. Ich kann Mein Gott. ankumpen. Was machst du? Zack, Sag's doch zack. ein bisschen früher. Siehst du, jetzt haben wir Wir Huren hätten geholfen. nichts. Wir hätten nichts. Schön für dich. Wir haben ihn jetzt immer noch. No communication he reported. Wir können im Fall dir den Blue geben, wenn du willst. Ja, unbedingt. Obwohl ich eigentlich das Geld brauche. Ah, ist nicht da. Schon geklaut worden. Nein, auch noch nicht gespawnt so früh. Weisst, chillig bleiben, es braucht alles seine Zeit, Alter, weisst. Ach so. Okay. Das wusste ich noch nicht. Ich geh mal top, die Top Top. Für was? Du failst hin. So wie Ja, nein, ich geh jetzt gerade den Renekton ficken. Oh! Oh nein, das wollte ich nicht sagen. Lee Sin kommt der Mitte. Ja. So wie gang. Schaffst du nicht? Nein, schaffst du nicht. Du bist 4, hast Level 6. Ja, vor allem ist noch Lee Sin hier. Ein wildes Lee Sin. Au, au, au. Wenn you Wild Lee Sin appears. Ich bin am Harassen. Ich bin am Harassen. Es interessiert niemand, ob du harassist. Oh doch. Oh, schau mal. Kollege. Oh, da hat er gefailt. Wah, da gehe ich oben eins. Nein, Ey, ich kann nicht Base. Ich scheiß drauf. Ja, Ich bin Sona, ein Support aggressiv. Ja. Es ist alle. Der ist verdammt aggro drauf. Ich meine, hallo, schau den an. Voilà, Da ist die Bestätigung Klar. gekommen. Es hat sich erübrigt. So, dann komme ich mal runter. Oh. Ich komme mal oben. Ich komme mal runter. Ich komme mal Kann man oben. lachen. Ey, aber fahren. Ich komme runter, ich hol die runter. Ey, ich komme runter. Ey, ihr dürft jetzt nicht pushen, ja nicht pushen. Pushen, pushen. Push the button. Wo ist Wo der Mann? sind die? Ich geh wieder. Wo ist der Mann? Nein! So, What wo the ist mein fuck? Golem? Ich tu sonst mit der Ulti deine Golems killen, wenn ich darf. Ja, mach nochmal. Baby. Nein. Oh. Jetzt komme ich. So ein Badass bin ich ja nicht. Ah, jetzt haben wir den Speed-Buff nicht. Speed Buff. Speedy Gonzales Buff. Oh, da ist jemand am Ward setzen gewesen. Aha. Das heisst, du bist, man sieht dich in dem Fall. Ah, das heisst, ich komme jetzt mit. Nein, ich muss nicht. Ja, meine Ulti schaffen wir nicht. Ja, er ist sowieso weg, aber er weiss das ja nicht, er ist da. Aber jetzt musst du nicht pushen. Boah, bist du blöd. Okay. Harass him. It's a loose. Gang nach! So. Oh. Armes Mimimi. Oh, Wow, brauchst du Hilfe? Ja, du ja, brauchst ziemlich. Fick dich, du Scheissgring. Wie viel macht das Schaden? Oh, du bist tot. Oh Gott! Ja, Klassiker natürlich. Ciao! Ja, jetzt kannst du natürlich auch mit "Oh mein Gott, ey, oh mein Gott." Er geht auf einmal vier Kills. Wie schlecht seid ihr, Leute? Im Ernst? Du bist schon verreckt, ich würde mich Oh. fressen haben. Oh! Double Kill, Junge! Ich Was geh ist, welches Item Ah, ist jetzt gut ist gegen Blue. Karthus sein Requiem? Welches Requiem? Das ist seine Ulti. Ja, Magieresistenz. Requiem! Oder der Dings, der Banshee's Veil. Jetzt Ja, kannst du weiss. Blue holen. Nein, jetzt muss ich grad Mitte deffen, sonst pusht er sich dort. Oh, der ist Ja, komm mal. ja nicht dumm. Mit Banshee's Veil tust du seine Ulti recht einfach annullieren. Ja, aber wenn jemand anderes auf mich in den Spell macht, Ja, musst du aufpassen, oder? Dass du irgendwie alle 20 Sekunden machst du noch schon eine weg. Danke, bitte, adieu. Wow! Da hier! Komm mal. Tötet ihn! Jawohl! Ah! So, Ulti kassiert. Von wem? What the hell? Also ich kann sie einsetzen, sagen wir so. Ey, ist jetzt das gewesen? Ja, wenn du mit ihm mal Lust hast, aber dann muss ich den zieh ich zuerst ein bisschen harassen. Zieh ich. Aua. Das ist Ey, praktisch schwer. da, mein Sieg, nochmal. Hure tot, die sich an Bretschen bekommen von diesen Piss. Ja und? Das ist das Leben allein. Deine, Aha. Sollst du jetzt gerade sagen, deine M? Deine Mutter! Ah ja. Deine Ja. Mutter! Das merke ich mir dann für das nächste Mal. In die Dusche mit dir! In die was? Duschen. Er wollte dich Oh, ey. Die Beleidigung. Ja, krass. Das hat der Deutsche angeschaut, oben, okay. Ah, er hat auch gewartet. Also er hat auf jeden Fall Wards bei sich. Das heisst, Matti kann ich Einfach noch vergessen. kein Item fertig gebaut. Gott, wenn er will, lassen ist alles. Soll ich jetzt Sie mal hat noch anfangen? nicht mal ein Item fertig gebaut. Tja, da siehst du mal, wie gut ich bin. Nur OP. Ich brauche nicht mal fertige Items, ich brauche nur so Billigschrott. Du brauchst nur ein Skill, wolltest du sagen, gell? Genau. Wir arrogant. Das ist das, was ich auch wollte sagen. Das Das ist nur bringt das Wort nicht Punkte. eingefallen. Los! Hardcore. Die sind im Busch, die sind im Busch. Die sind da Busch. Ja, klau alles, Mann. Oh, komm schon. 0-2, das geht gar nicht. Und, 1 der, 1. und der Support hat 2-2. Ja, Classic. What's going on here? Ey! Wie weit kann der sich springen? Über die ganze Map. Der kommt von dir bei uns raus. Das What? keinen Sinn Ja. ergibt. Pentakill. Nexus Kill. Nexus Kill. Ja, es sollte hinten noch so etwas für das sollte es auch noch geben. Mal kurz Mana für nichts verbrauchen. Orti, Orti, go. Ah, wenn ich doch nochmal Blue hätte, könnte ich jetzt alles zuspawnen. Tja, hast du aber nicht. Ey, wie oft kann der seine komische Scheißkugel abfeuern? Immer. Es ist doch zum Cousin. Zum Ich kann nicht Kissen. so harassen. Harassen. Ja. Gute Fett in seine Face, hab ich ihn können harren. Ist im Harass in die Fresse geschossen. Ja, so richtig kaputt. Ich pushe einen stark, Oh, aber ich Lee, über Lee. Nein, ich hab so geil gefunden. Renek Bot, aber Irelia macht top nix. Also einen Schiss macht sie. Sie war vorhin in der Mitte gewesen. Ja, Schau aber mal, es ist doch Lee. ein